Miteinander zu einer neuen Folge Black Ops 3. Es geht weiter oder es fängt genau, besser gesagt, neu an. Wir gehen heute ganz speziell schnell da in die Kaserne. Wir sind Level 18, Prestige 4, haben 10.000 Abschüsse gemacht und jetzt fangen wir alles neu an. So, wir sind also jetzt Level 1 und das Spiel hat sich wahrscheinlich jetzt gerade aufgehangen. Nein, wir sind Level 1. Jetzt gehen wir schon da rein, haben da Battery natürlich, wo keine Kinetic-Rüstung hat. Wir gehen da auch insgesamt. Okay, wir haben gar keine Klasse. Ich mache jetzt genau eine neue Klasse. Oh, da Schraubschlüssel ist schon dabei geblieben. Ich mache eine neue Klasse und gehen dann spielen. Mit dabei ist mein Bruder, der mit Level 6 schon ist auf Prestige 4. Sag mal hoi. Hoi. Also, er spielt mit mir heute mit, kommentiert auch Sachen von ihm mit und wir gehen in bis nachher. Cheers, man. Und wir sind also in der ersten Runde und es ist Splash Herrschaft. Wir gehen also gerade, jetzt ist mein. Hä? Oh. Wenn Wenn mir man Fall auf. Splash ist. Weiß. Du bist so ein Idiot. Splash ist eine von der eher neueren Maps im Vergleich zum Beispiel zu Nuketown oder so. Die ist hure alt, Mann. Ja, aber jetzt ist sie erst nochmal neu gekommen mit DLCs. Ich glaube, im ersten DLC ist sie drin gewesen, oder im zweiten. Ja. Aber Ah, das eben, ist ja aber nicht es ist alt. Das ist ein paar dazugekommen. Monate alt. Ja, ich weiß, aber es ist dazu gekommen. Ich weiß. Nicht von Anfang an. Eben, ich habe alles zurückgesetzt, ich sehe da meine Klasse, wir gehen aber da gerade in einer von diesen Klassen und ich glaube, ich nehme immer ICR. Obwohl. Im Nein, ich nehme HVK. Kuda. Kuda 3 gegen 3. Mal schauen, wie viel Level wir heute schon schaffen. Eben, teilweise werden einfach mal so Videos kommen, zum Beispiel heute bei meinem Bruder. Hi. Mein erster Kill, 100 Prezi. Nice. Ey, der hackt doch, oder was kommt der nicht ab? Oder Peach, guck mal. Dem Fall, Teil. Die haben C4 gebufft, die ist jetzt besser. Ich schaff's einfach nicht. Ja! Genau! Ich hab Turn-on kassiert. Oh, ich bin bei A im Fall. B gesichert. Ich sehe. Drohne nähert Nice, danke für die Drohne. Okay, da kommt einer. sich. Sichern A. Wir haben jetzt fast A. A ist abgesichert. Ja, und der andere kommt wieder mit seiner Shotgun, Alter. Oh, PC, Mist. PC. Ich meine, ich bin hinter dir. Ja, ich weiß. Ich gehe. Geh schon, ich geh eins weiter. Nimm C schon mal ein. Der C rein. Er nimmt Ja, aber nicht, dass C. einer kommt. Ja, ich bin am Kommen, Mann, Sichern chill. C. Kommst du? Da noch Wir schnell. verlieren A. Das PA. Ich sichere da. Alle Orte Gut. gesichert. Aktuelle Position halten. Gehen sowieso über mit, Mann, look. Der Feind hat Alpha. Hab ich gerettet. Hab ich gesagt. Hi. Was? Ich hab dich gerettet. Ich hab mal gekillt. Du hast nicht gekillt. Ja, aber ich hab Du was? gestorben. Was Du, spielst du? Ich bin da oben. AVK und C4. Alles ja. Komm mal, komm mal, komm mal, komm mal. Ah, ich höre sie da irgendwo. Ich bin Schwanz. Sichern A. Es läuft irgendwie nicht, habe ich Wir das Gefühl. verlieren Charlie. Granate im Anflug. Da ist Geh irgendwo raus, Granate. geh raus, geh raus. Hellstorm Was, geh raus? unterwegs. Weil Wir aus haben A. C verloren. Ja, bringt mir viel. Weil ich kann auch noch rein. Einer kommt von der, gell? Shot ist jetzt. Hinter dir, Oh. Letzio. Ja, Mann, ich hätte fast. Ich geh mal ins Wasser. Du bist. Sichern A. Yes. Alpha gesichert. Level 2 Krude haben wir schon mal. Wir verlieren Bravo. Nice. Also irgendjemand Kriegsmaschine und das ist nicht cool. Ah, Mann! Was, Junge? Was bist du? Ich hab meine Spezialistin gesehen, bin ich gestorben, Drohne Alter. nähert sich. Ah, schau, ich hab ein Geschenk für dich. Wir verlieren Bravo. Smoke. Smoke is good. Very good. Ja, Mistgeburt. Wir verlieren B. Yes. Oh, double Hey, kill. Mann! Oh, yes, double kill. Da ist Two Piece, aber da. Ich bin sicher negativ, Lukas, alle von dem. Wir sind also nicht. Wir haben B Wir verloren. sind beide gleich im Moment. Charlie Genau. wird gesichert. Komm jetzt zu Ruhe. Schau zu C. Position Punkt nimm mit. Einer Er ist kommt gestorben. von mir. Ja, ich weiß, er ist gestorben. Genau, man. Ja, jetzt habe ich Kinetik für nichts angemacht, du Holz. C. Ich weiß. Das ist scheiße. Kinetik-Rüstung erschöpft. Nein, scheiße. Charlie gesichert. Super Lesja, uhu. Hey, Mann. Drohne. Drohne bereit zum Einsatz. Perimeter auf 10.000 Fuß über Normal Null. Two Piece. Sichern B. Missionszeit bei 50%. Oh, Beach, komm mal. Alle Orte gesichert. Aktuelle Position halten. Drohne nähert sich. Drohnenprioritätsanforderung erhalten. Wir haben noch nicht gewonnen. Konzentriert euch. Wir verlieren Alpha. Alter, meine PC ist ja völlig am Arsch. Wir haben Alpha verloren. Artilleriebatterie erledigt. Verbündete Ich bin 80 vor Konterdrohne Talon. nähert sich. Achtung, feindliche Vorräte von Einer oben. kommt. Wir Ich kann besser als verlieren ich, Alter. Alle Orte gesichert. Nice, eine mit Dingen. Ich hab Talon. Nein, ich hab Talon für Bereit machen für die zweite nächste Halbzeit. Runde. Nice. Das ist die erste Runde gewesen. Wir sind immer noch auf Level 1 leider. Aber schon mal gut an Level 2 geholt. Das ist gut. Das lässt sich gar keiner mit. Mit Hellstorm. Halbzeit. 167 ist gut. Marvin hat. Ich bin eh schon 9:4. Marvin hat 8:7, ist auch gut. Nehmt das Ziel ein. Ich mal aufnehmen, dann gerade Talon mitnehmen. Sichern A. Ah, Punkt C, 10 Sekunden. Wann ich bin hinter dir? Eingenommen. Genau. Ah, da hinten durch kann man auch, das habe ich gar nicht gewusst. Ey, Mann! Granate! Feinde haben unsere Talon zerstört. Du Arsch, einen mit Talon umgebracht. Level 3. Umgebracht, das ist genau umgebracht. Ja, umgebracht. B ist Zerstört aber abgesichert. gar nicht. Hater, Ich kann nice. mal Verlieren A. von mir. Meter eingesetzt. Nice, bro. Drohne erwartet Befehl. Wir haben A verloren. Ey! Perimeter Rüstung bereit. Nice. Ziel erledigt. Hellstorm erwartet Befehle. Wie Zwei. Nein, ich habe keine bekommen. Nein. Ich Bei habe keine 8 zu bekommen. 10, Mann, das ist so traurig. 14:4, Alter. Es ist wirklich meine erste Runde vom Tag. Feinde haben unsere Drohne zerstört. Donnergrollen befehlsbereit. Wieder Talon. Talon erwartet Befehle. Wieder Talon. Scharf! Sichern Alpha. Konterdrohne nähert sich. Nice, Talon hat. Verbündete Drohne nähert sich. Nein, der hat mich geholt. Wo ist Talon? Nein, ich habe 15 Ey, 5. Mann! Ruin getötet. Ich hol mich eins nach dem anderen, Mann. Das ist nicht mehr normal. Unterwegs. Wir verlieren Charlie. Sichern Alpha. 16:5 ist irgendwas schlecht für meine erste Runde vom Tag. Hey. Alle Orte Meine Talon. gesichert. Ah, ist jetzt gerade da bei mir. Halten. Nice, Talon. Verloren. Ja, es steht jetzt gerade. Three Piece, man! Achtung. Also mit Talon hat sie die letzte. Gesichtet. Ich hab drei Kills also gemacht. Gemacht. Three Piece. Nicht schlecht. Ich da jemand Spawn. Wir verlieren Sieht so B. aus. Sie kommen sich um B, wir kümmern uns um A, um C. Verlieren Alpha. Drohne hau ich gerade raus. Alle Orte gesichert. Aktuelle Bist du Position bei B? halten. Verbündete C, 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 Drohne Chef. Ah. Feind hat Bravo eingenommen. Gut. Header. Ausgeknipst. Oder hat sich Sichern lang B. glaub ich. Wir verlieren Charlie. Okay, nice. Granate! Sichern B. Der Feind hat C. Umleitung. Schwebeladung unterwegs. Hallo. Bedrohung neutralisiert. B gesichert. Drohne nähert sich. Ey. Die ist nicht mehr normal, Mann. Wir verlieren Alpha. Das ging daneben. Also ich muss ehrlich sagen, ich habe brutal viel Glück gehabt. Health haben wir nicht gebracht, aber ich bin wieder auf Talon. Sichern C. 20,5. 16:15, was ist los, Mann? Feind hat A eingenommen. 16, 15, Alter. Ich schwöre, kaum nimmst du von ist der grösste Schnupp wieder, Alter. Schau Ja, das vielleicht an, wird Mann. nächste Runde besser. Verbündete Hellstorm unterwegs. Nächste Stunde, Alter. Rapid Flaggschiff unterwegs. Nein! Komm in den Talon, musst jetzt ausrasten. Ich hätte drei Kills können machen, bin aber gestorben. Drohne Ah, die nähert Wie fährt viel zurück die natürlich. schlucken darf, ist nicht mehr normal. Teilweise ist wirklich nicht mehr mal, wirklich. Free Fire, nice. Ich glaub doch, oh. Achtung. Scheiße, jetzt fährt Feindliche Oh, C, Schwebeladung C, C, gesichert. C, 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 3 auf C. Wir verlieren Bravo. Ich geh auf A. Sichern A. So gehst du auf A, wenn. Ui. Der Feind hat B. Rein. Ah, wir haben Raps, guck mal, wir brauchen, was wir Drohne. Raps haben. A von mir, Mann. Die Runde ist gleich vorbei. Bleibt am Ball. Ich mach zu B. Sichern B. Der geht wieder zu C. Orte gesichert. Geh nochmal zu C, bre. Halten. Hater eingesetzt. Blitzladung erhalten. Wir verlieren Alpha. Verbündete Schwebeladung eingesetzt. Ein Corner. Ja, ich weiß nicht, Connor. Nice! 23-6, erste Runde. Level 2 endlich. Haben wir wenigstens Level 2 schon wieder erreicht. Nach der ersten Runde mit 23-6, 4000 Punkten, ist gut. Marvin das 2015 ist auch gut. 12 Verbleibende, eine Verteidigung. So, und das sind meine ersten Belohnungen nach der ersten Runde HFK. Reflex auf der Kuda, schnell Ziel auf der Kuda und zerstören haben sie 10 Mal Ziel oder detonierte Bombe im Zielbereich des Spiel. Das ist auch gut. Dann gehen wir grad weiter. Mach gerne. So, wir sind zurück auf der IWEC, auf der Runde Herrschaft, wenn ich sagen. Ich immer mit der Kinetic-Rüstung mal mit Sichtpuls 4 gegen 4. Wieder eine kleine Runde dafür, dass es eigentlich am 8 Uhr am Abend ist. Gut, es ist Montag, aber trotzdem. Normalerweise gegen den Abend sind die Leute recht voll. So, was denkst du, man wird jetzt Nein, in der Runde besser? Ich hab der 9. Ja, 8 Uhr, 9 Uhr meistens. Ja. Und was sagst du, wird in der Dingo, Runde Alter. besser? Ich nehme jetzt mal meine Kuda wieder, das heißt Kuda mit Reflex und schnell ziehen. Und Sturm, das habe ich halt noch von Schwarzmarkt, sie behalten wir, ja. Mann. Wir sind schon bei A, Der Kollege. Bob, Alter, der. Alpha ist abgesichert. Gut, B, A haben wir schon. Die hocken wahrscheinlich alle auf B rum. Verlieren Charlie. Oh, Wir verlieren Alpha. grad zu C. Ich nehm B. Wir verlieren Charlie. Granate! Was, Mann? Wir haben Alpha verloren. Ah, schluck tschö. wieder. Ich schlucke wieder so What the fuck? viel, Alter. Nein! Ich bin das erste Mal gestorben mit 2 zu 1. Ja, ich bin B. 1:5, Digga. Ja, ich bin jetzt auch 2 zu 3, jetzt sind die Gegner aber ein bisschen stärker als vorher, Alter. Schwebeladung gesichtet. Gar kein Aim, Alter. Gar kein Aim. Jetzt einer. Sauberer Treffer. Ein Abschuss. Sichern A. Nice. Eroberungsabschuss Level 3. Dich! Granate! A ist abgesichert. Vollstrecker geschrottet. Nein, scheiß Sturm! 11:4, wenigstens bin ich noch positiv. Ach, wieder A. Headshot. Wir verlieren Nice. B. Treffer. Komm, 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 komm mit Drohne. Ist abgesichert. Wir verlieren A. Oh shit, der Kill ist nice gewesen. Sichern Oh C. Gott, gang auf Verkaufen. Verbündete Drohne nähert sich. Nein. Autorisiere Drohne. Drohneneinsatz. Fuck in das Wasser. Honey. Seraph erledigt. Nähert sich. Oh shit. Wir Der hat zuerst verlieren geschossen. A. Wir verlieren Bravo. Drohne. Nice. Hani. Drohne nähert sich. Wir sind hier im Wir verlieren Charlie. C sind's. Egal, 100 Wir haben sie zerquetscht. Punkte. Weiter Also so am in der zuersten Runde. zu 74, 11:5, erster Mann mit 14:12 ist auch besser als vorher. So, zweite Halbzeit, let's go. 11:5 ist gut. Ich bin zweieinhalb vor Hellstorm. Sichern A. Und hab Ich bin direkt zwei vor, Feind hat Charlie. zwei, gut, Alpha gesichert. zwei vor, etwas ist aber. Verbündetes Hast du? verstärktes Geschütz Kommt C4, Mann! Schiess Erschütterung hier. Koordinaten erhalten. Nach oben durch. Erschütterung. Der Feind hat B. Einer kommt, einer kommt, einer kommt. Wo? Gar nicht. Ich bekomme die ganze Party da von einem. Wer ist das? Ey! Feindliche Drohne gesichtet. Charlie wird gesichert. Nein, mich fickt er Mann. zuerst, Mann! Leute, einer kommt, einer kommt! Charlie Mein wird Gott, bin ich gesichert. gut, Alter. Wir verlieren A. Ich will auch noch, einer kommt. Gesichert. Ja, Bach, komm zu A. Nein! Nein! Ich hasse das, wenn ich so Fehler mache, Mann. Gesichert. Scheiße! Konterdrohne nähert B haben wir, also, ich glaube, der Sieg gehört sich. schon uns. Verbündete Da vorne Drohne ist einer. nähert sich. Go verkaufen. Wir verlieren Bravo. Zwei wieder, zwei vor Hellstorm, Mann, ey. Wir haben Bravo verloren. Achtung, Was feindliche bitte? Drohne nähert sich. Ey, Feindliche Drohne gesichtet. Bevor wir jetzt wirklich nicht, Alter. Ich kann mich nicht tippen, ich bin so scheiße, Mann. Oh mein Gott, nein! Der ist aber auch fast unten gewesen, hey. Ich unterstütze dich. Aber einer. Verbündetes Reds Landeschiff unterwegs. Erschütterung gewesen. Wir verlieren C. Nochmal. Auf der Seite! Ich kann. Also in sich, aber ich bin bei A. Sichern Alpha. Wir werden hier dominiert. Aggressiver werden. Okay, ich gehe ja weg. Charlie wird gesichert. Mach schnell eine Runde. Sichern Bravo. C ist abgesichert. B ist abgesichert. Feindliche Ey. Vorräte über uns. Achtung, feindliches Donner. Nein! Meistens lang. Was? Ich bin noch. Nein! Ich hätte einfach nicht kumpeln sollen. 16, also jetzt, zweite Halbzeit ist nicht meine Hälfte. Ah. Was? Ja, schluck noch mehr, du Siech. Feind hat A eingenommen. Sichern A. Wir verlieren C. Feindlicher Wächter gesichtet. Warte, komm auch. Fuck off, Mann. Alle Orte gesichert. Aktuelle Position halten. Wir verlieren Charlie. Drohne nähert sich. Wächter ist da vorne. Feind hat Charlie eingenommen. Das Nein, ich kann nichts sehen. Alles klar. Prophet ausgeschaltet. Charlie wird gesichert. Nein, du kannst Der ist so weak, gewesen, Mann. Ich schwör auf Allah, Wir Mann. verlieren Bravo. Egal. Das. Besser als du, 18, was 13. hast du wieder gemacht, Mann? Hä? Besser als du, was hast du gemacht? Keine Ahnung. Da kommt der Brete fertig, hä? Nein, das ist kein Wunder, das ist 99. 50, sorry. Sie waren uns Egal, das ist unsere zweite Runde gewesen und so beende ich glaub, meine Folge, wenn es eine kürzere Folge wird. Wir sind also jetzt schon Level 3, haben die Kuda schon recht, ich glaub Level 4 schon. Und das ist bis jetzt unser Fazit von der ersten Runde.